So, und jetzt muss ich die Luftballon, die was ich jetzt da aufblasen hab, zusammenbinden. Ich will nämlich so zusammenbinden. Seht ihr das, liebe Zuschauer? Ja, da hab ich die ein paar Luftballons schon aufblasen, da hinten sind auch einige. Da ist auch einer, ja. Es war ein Horror, eben einen Knopf einen zu machen in die verschissenen Luftballon und so. Und jetzt hab ich das auf den Spagat da auf, das ist nämlich die nächste Scheißhocken. So, da hab ich, da nehm ich den rosanen da her. Den rosanen nehm ich da. So. Seht ihr, wart, geh weg, das Kaffeehäferl, das Wasser gar weg, den Dreck. So, so, da muss ich einmal, ne? Jetzt geb ich den Spagat, bind ich einmal da um. Jetzt wird's ja lustig. Nein, das nutzt überhaupt nix. Das ist auch, ich bin wirklich für das zdeppert. Ich mach jetzt einen Kurs für, na, Handarbeiten. Aber erst einmal, Alter, das gibt's ja net. Ich werd deppert mit dem Scheiß erst. So, noch einmal. Ich mach eine eigene Technik. So. Da muss ich jetzt eine Masche reinmachen oder einen Knopf, aber nicht so einen Knopf wie beim Luftballonschädel. Jetzt hab ich mir, so, jetzt muss ich das da so durchziehen da. Jetzt ist das so. Ah, das ist a Scheißhocken. Das durch, zieh das durch, zieh das durch, zieh das durch. Den Drecksau. Fürchterlich. Vielleicht ist es beim nächsten Mal leichter dann. Ja, meine Frau ist schon gegangen, gell, weil drum hört sie auch nimmer ihre Hintergrundmeldungen. So wieder, jetzt hab ich da so einen schönen großen orangenen da. So, jetzt mach ich das aber anders. Zack. So, wart. Wart, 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 wart. So, das ist, schau, ich will euch das ja zeigen, auch wie fingerflink und wie handgewandt ich das mach. Oder? Oder nicht? Oder nicht? Nein, glaub ich nicht, gell? Also nochmal. Ich nehm das so da her. Da ist das Trumpduddel, das Verschissene. So. Dann mach ich das so, ne? Da darf aber nicht das Zumpferl da nicht in den Arsch gehen. Das Zumpferl da, ne? Jetzt muss ich das Zumpferl halten da, ne? Das Duddel zog ich zu mir und dann da den Spagat da durchziehen. Geh mal, geh mal! Ach, geh, bist du deppert? Wo ist denn der Scheiß? Nein, pack's nicht. So, klar, ich hab den jetzt gefangen da. Den jetzt gefangen da, schau, so. So, da durch. Das ist auch. Geh mal. Komm mal vor wie ein Cowboy, der was an Cowboy die Haxen zusammenschnürt. Bah, mörderisch. Aber die sind jetzt so weit auseinander, das ist auch ein Arsch. Na gut. Danke fürs Zuschauen. Am besten, man kauft sich also ein Luftballon-Traum. Also ein aufblasener, also ein zusammenbundener, weil verliert man viel, viel Nerven. Also, grüß euch.